Ja, hallo zusammen, ich bin der Tobias. Und ich bin die Anna. Ja, und wir zwei sind immer noch zusammen auf dem Pfälzer Mandelpfad unterwegs. Heute sind wir auf Etappe 4 unterwegs und zwar von Neustadt an der Weinstraße nach Edenkoben. Und morgen geht es dann von Edenkoben nach Birkweiler. Ja, heute 12 Kilometer, morgen ungefähr 20 Kilometer, die wir haben. Schönste Aussicht rundherum, hier hinten seht ihr auch das Hambacher Schloss unter anderem. Ja, und wenn ihr wissen wollt, wie die zwei Etappen insgesamt so sind, dann bleibt dran. Und wir schauen es uns gemeinsam an. Los ging es in der Nähe des Bahnhofs am Rande der Innenstadt von Neustadt. Heute auf der 4. Etappe waren wir wieder in Begleitung von meiner Tante Beate. Glücklicherweise machte der Weg zu Beginn im Ort keine allzu großen Bogen und so ging es auf quasi direktem Weg erst einmal wieder raus aus der Stadt. Direkt am Stadtrand begannen auch schon wieder Weinberge. Typisch Pfalz. Der heutige Tag versprach kein allzu schnelles Vorankommen. Beate steuerte gleich die erste Bank an und ein paar Meter weiter auf der nächsten Bank. Nun, das muss irgendwie in der Familie liegen. Das gibt uns wenigstens die Zeit, die schöne Mandelblüte zu bewundern, die sich uns mittlerweile in voller Pracht präsentierte. Hier seht ihr das Hambacher Schloss. Der Blick auf dasselbe wird uns über weite Teile der 4. Etappe begleiten, wie ihr gleich sehen werdet. Auch heute lagen wieder einige Orte auf dem Weg. Hier passierten wir gerade Diedesfeld. Natürlich mit schönem Blick auf das Hambacher Schloss. Und weil es so schön ist, erhaltet ihr gleich noch ein paar Eindrücke mehr vom historisch bedeutsamen Gemäuer. Nun nahm auch Anna auf einer Bank Platz. Ich wiederum nutzte die Gelegenheit, die Drohne ein wenig steigen zu lassen. Seht, war die heutige Etappe sehr asphaltlastig. Hin und wieder kam es aber vor, dass wir diesen auch mal verlassen durften. Kommt euch dieses Stück Weg bekannt vor? Ja, wie wir das letzte Mal hier waren, sind wir hier den Trampelpfad hoch zur Kalmit. War auch eine schöne kleine Pfälzer Waldwanderung, ja.
So ihr das Video dazu noch nicht kennt, wir verlinken es euch in der Beschreibung. Schaut mal, wer da schon wieder sitzt. Das war aber auch eine schöne Bank. Beate war ob der Einfachheit des Weges von diesem nicht so recht ausgelastet, wie Anne und ich bereits bei den vorangegangenen Etappen, und setzte einfach mal zum Zwischenspurt an. Sehr sportlich. Schlussendlich erreichten wir trotz vieler Bänke unser Etappenziel Edenkoben bei bestem Wanderwetter. Bei nicht ganz so gutem Wetter ging es am nächsten Tag weiter. Dieses Mal leider wieder ohne Beate. Ob sie im Gegensatz zu uns vorher den Wetterbericht geprüft hatte? Dick in Regenkleidung verpackt durchquerten Tobi und ich Edenkoben. Ich sogar mit Schirm. Am Ortsrand angekommen, passierten wir die Mandelmeile und das an diesem Wochenende stattfindende Mandelblütenfest. Das Wetter hierzu war eher suboptimal und dementsprechend wenig los. So verweilten wir hier auch nicht allzu lange. Allerdings, trotz nass und grau, war die Mandelblüte wunderschön. Da wir gerade bei Grau sind, Annes Farbgebung an diesem Tag war vom Regenschutz des Rucksacks abgesehen auch eher ungünstig. Du brauchst eine hellere Regenjacke. Hatte mal eine hellblaue. Die habe ich nur genommen, weil das war die billigste in dem Moment. So, das günstigste Farbmodell bestellt. Naja, was soll ich sagen? Ich mache das ja auch nicht anders. Derweil hat der Regen nachgelassen und wir wanderten wieder durch Weinberge und schöne Ortschaften. Was bei Etappe 4 die Bänke waren, waren auf Etappe 5 die Einkehrmöglichkeiten. An der Ritania-Hütte gab es, endlich mit Sonnenschein, erstmal ein Kaffee bzw. Teepäuschen. Das Wetter wurde an diesem Tag stetig besser und lud dann sogar zu einem Sonnenbad ein. Also nicht uns war es zu kalt. Aber diesen Sonnenanbeter störte das nicht weiter.
Habt ihr sie schon vermisst, die vielbefahrene Landstraße? Nun, hier ist sie wieder. Wobei sich der Verkehr an diesem Tag zum Glück eher in Grenzen hielt. Ob Anne mit diesem edlen Ross schneller vorankommt? Selbst wenn. Wenige Meter weiter gab es im Örtchen Gleisweiler ohnehin erstmal eine zweite Kaffeepause. Nebst Kuchen natürlich. Ja, die Anne ist für heute fertig. Die letzten entspannten 5 Kilometer mache ich jetzt mal alleine weiter. Ja, schwätze ich auch gar nicht lang rum. Auf geht's auf die letzten Kilometer. Hinter dem Ort Frankweiler erwartete Tobi rund um den Geilweiler Hof eine der schönsten Abschnitte des Mandelpfades. Rosafarbene und weiße Blüten sowie Weinberge säumten hier den Weg. Dazu eine schöne Aussicht auf den Hof. Der Turm, den ihr hier seht, gehört dazu. Im Geilweiler Hof selbst befindet sich ein Institut für Rebenzüchtung. Unmittelbar an den Geilweiler Hof anschließend durchwanderte Tobi eine Mandelblütenallee. Hätte ich das mal vorher gewusst. Die letzten Kilometer waren dann eher unspektakulär. Tobi wanderte noch durch den Ort Siebeldingen bis nach Birkweiler, dem Endpunkt der 5. Etappe. Der Mandelpfad verläuft von Bockenheim an der Weinstraße entlang des Pfälzerwalds bis zum Deutschen Weintor in Schweigen-Rechtenbach an der deutsch-französischen Grenze.
Etappe 4 startet in Neustadt an der Weinstraße und verläuft fast durchgehend mit schöner Sicht auf das Hambacher Schloss und durch Weinberge bis nach Edenkoben. Von dort aus geht es auf der 5. Etappe weiter, erneut durch Weinberge und auch mehrere Orte wie Gleisweiler und Frankweiler bis nach Birkweiler. Ja, da haben wir es geschafft. Die Etappen 4 und 5 sind gewandert. Es war wieder ähnlich wie auf den vorangegangenen Etappen auch. Wir hatten viel breiten Weg. Es ging immer wieder schön durch die Weinberge. Ja, kreuz und quer mehr oder weniger, hoch und runter. Ja, ein bisschen. Läuferisch, keine große Herausforderung. Breit, viel Asphalt. Wie es die Anne gesagt hat, vornehmlich Weinberge. Aber auch die Mandelblüte war jetzt in vollem Gange. Anfang 5. Etappe hatten wir jetzt ein bisschen Pech gehabt mit dem Wetter, hat erst geregnet, mittags wird es dann wieder besser. Was auf dem Weg relativ gut ist, sind die vielen Einkehrmöglichkeiten, die wir dann gerade auch auf der 5. Etappe mehrfach genutzt haben. Weniger schön dann wieder 5. Etappe, war ein bisschen Bundesstraße mit dabei, war relativ laut. Und hier jetzt in Birkweiler, wo wir gerade stehen, auch wieder Hauptstraße, das heißt, hier hinter der Kamera fahren gerade ständig Autos vorbei. Das ist dann doch auf dem Weg insgesamt ein bisschen anstrengend. Genau. Und Motorräder, die haben wir auch vergessen. Die gibt es ja auch zuhauf. Ja, ansonsten Markierungen wie gehabt. Könnte ein bisschen besser sein. Vom Wetter her, ja, war es insgesamt bis auf den einen Regenmoment eigentlich ja, auch wieder recht gut gewesen. Gut, und dann würde ich sagen, war es das für dieses Mal wieder von uns. Wir hoffen, euch hat es gefallen, uns zu begleiten. Euch wie immer viel Spaß beim Wandern. Und dann sehen wir uns auf der nächsten Etappe wieder.